Зомме жевен, быч дигилма. Zum Hügelgrab. Das befindt sich. Adril. Do drum, oh Gott. Wobei, geht noch. Jetzt marschieren mer aber erst einmal. Erst mal damit, das abschließen. Damit mer den Überblick behalten. Lasst es mich wissen, wenn euch etwas gefällt. Der Trankmischer. Gute Frau, was hast denn du? Mir ist egal, ob er ein Hochmagier ist. So kann er mich nicht behandeln. Pfahlwurzel, so. Wirklich? Gut gemacht. Zwei behalte ich selbst. Neloth muss davon nichts wissen. Nehmt die letzte Pfahlwurzel und pflanzt sie in die Wand des verdorrten Hauses ein. Pflanzen. Alle Arten von Pilzen von Solstheim oder aus Himmelsrand. Oh, und ein paar weitere Zutaten und Tränke. Hammer was mit 50? Des do, weg damit. Passt schon. Mephala möge euch behüten. Ich glaub, die Tränke nehmen das meiste Gewicht ein. So, dann marschieren mer noch zu Neloth und berichten von seinem Verlust. Wer blärt denn? Was passiert, oder wie? Neloth, hat das hier noch gehaut? Habt ihr Varona schon gefunden? Ich könnte jetzt wirklich einen Tee vertragen. Die Pfahlwurzel. So, mein Schwarzbier hat er gefunden. Ja, Hermaeus Mora ist verschlagen. Doch das bin auch ich. Das ist nur ein Gerücht vom Hörensagen, einer Vermutung. Aber ich glaube, dass dies der richtige Ort ist. Jetzt beeilt euch. Dieses Buch könnte vielleicht sogar die letzten Geheimnisse von Xarxes enthalten. Verlorenes Wissen. Aha. Pass auf, Varona ist tot. Tot? Wie ärgerlich. Wie ist sie gestorben? Finde einen neuen Diener. In letzter Zeit tauchen hier immer mehr von diesen Dingern auf. Dann werdet ihr mir wohl einen neuen Diener suchen müssen. Probiert es in Rabenfels. Dort verehren mich die Leute. Ich bin mir sicher, dass fast jeder gerne in meinen Diensten stehen würde. Es reicht euch also nicht, die Gunst eines Telvanni-Zauberers zu erlangen. Natürlich nicht. Ich werde euch wohl bezahlen müssen. Helden. Jedes Jahrhundert werden Meine Dienste kosten was. Hervorragende Frage. Sobald es sich herumspricht, wird es eine Menge Interessenten geben. Jemand mit genialem Verstand, robustem Körperbau und blindem Gehorsam wäre ideal. Oh, und die Person muss wissen, wie man Tee zubereitet. Ulvis verwässert ihn immer. Pass auf, die Nummer mit der Pfahlwurzel. Ja, ja, die brauche ich in der Tat. Aber sie soll sie verwenden, um meinen verdorrten Turm zu reparieren. Dafür bin ich im Moment zu beschäftigt. Bringt sie zu ihr. Beeilt euch damit, mir einen Diener zu finden. Scheiße. Jetzt muss ich den Diener aa noch auftreiben. Aber das trifft sich gut. Nach Rabenfels wollt ich ummi. Das verlorene Wissen. Weißkammer Hügelgrab. Da hinten, aha. Etwas hab ich geahnt. Die Pfahlwurzel pflanzen. Wo pflanz ich die? Da drin. Neloth, bin ich wieder zurück. Zum Pflanzen. Sprich mit Elinea. Mein Gott. Ewiges Hin und Her, du. Uns schnell einen neuen Diener. Meister Neloth bürdet mir all ihre Aufgaben auf. Nein. Der soll ein bissel warten. So, dann marschieren wir wieder zu Elinea. Der Mann, aber hammer's, oder? Frau Dankmescherin, wie schaut's denn aus? Das mit Varona ist eine Schande. Gut, nun wird mich Neloth vielleicht nicht mehr damit belästigen. Ihr glaubt wahrscheinlich, dass ihr dafür bezahlt werden solltet, einer alten Frau zu helfen. Selbstverständlich. Hier, nehmt sie. Ich kann euch später noch mehr verkaufen. Einen Trank, ja gut. Wird schon warten. Azura erhelle euren Weg. Aber zumindest haben wir's abgeschlossen. Jetzt wollen wir flott nach Rabenfels reisen. Pass auf, Adril. Der Neloth braucht einen neuen Diener. Bei dir genau der Richtige. Und? Was ist passiert? Habt ihr Wendyl gefunden? Dann ist es endlich vorbei. Was ist mit der Redoran-Wache, die ich euch zur Seite gestellt hatte? Die Wache? Tot. Verdammt. Ich hatte gehofft, unsere Leute mit ihrer Entsendung zu schützen, aber nicht erwartet, Verluste hinnehmen zu müssen. Dass Wendyl so tief sinken und diese Mistkerle anheuern würde. Ich bin froh, dass ihr sie erledigt habt. Wunderbar. Einfach wunderbar. Ratsherr Morwein wird hocherfreut sein, wenn er das hört. Pass auf, der neue Diener. Ich bin mit meiner derzeitigen Stelle absolut zufrieden. Vilor Ulen war nicht der erste Ulen in Rabenfels. Sein Vater, Valin Ulen, war einer der ersten Dunmer, der hier... Wie schaut's aus, möcht er noch was? Folgt mir. Ich werde euch zum Ratsherrn bringen, damit ihr persönlich mit ihm sprechen könnt. Der Ratsherr, da möcht ich gar nicht hin. Der da drin? Habt ihr euch verlaufen? Der Ratsherr. Ratsherr Morwein, ich habe wunderbare Neuigkeiten. Ja, der Depp. Adril, ich habe euch schon seit langem nicht mehr so lächeln sehen. Ihr habt Rabenfels vom... Ich könnte Adril nie verlassen. Und er würde nie aus Leril weggehen. Mein Gott. Tilisu und Severin haben uns etwas vorgespielt. Ich fürchte, dass sie in Wahrheit hier waren, um Vilor Ulens Tod zu... Der Ratsherr haust da drin in der Rumpelkammer? Aber er hat doch so viel für Rabenfels getan. Wie ist das nur möglich? Das Besetzen haben es nur, um unser Vertrauen zu gewinnen. Sie haben uns alle getäuscht. Ich hätte wachsamer sein müssen. Entschuldigt. Sagt es nicht. Es ist nicht eure Schuld, alter Freund. Und dir Tretet vor. Was ihr für mich getan habt, für ganz Rabenfels, das übertrifft alles, was ich jemals von einem Besucher unserer Stadt erwartet hätte. Dafür bin ich euch zu tiefstem Dank verpflichtet. Nun, Adril wollte euch für eure Leistungen sicher angemessen belohnen. Da ein bisschen Geld mir kaum angemessen erscheint, habe ich mich für etwas Gewichtigeres entschieden. Da die Severin oder wer auch immer sie waren, sich als Verbrecher entpuppt haben, ist ihr Besitz nun konfisziert. Kraft meines Amtes als Ratsherr übertrage ich euch hiermit das Severin-Anwesen samt all seinen Besitztümern. Ihr habt euch das Bürgerrecht dieses Ortes verdient. Es wäre schön, wenn ihr ein Teil unserer Gemeinschaft werden könntet. So, jetzt gheert mer des Severin-Anwesen, toll. Die Kohle war mer lieber gewesen. Du, sag mal, Ratsherr, möchtest du Diener werden? Dank eurer Entdeckung sind die Minen geöffnet und das Ebenerz beginnt zu fließen. Meine ewige Dankbarkeit und mein Segen. Nein, brauch ich nicht. Ich schulde euch mein Leben, weil ihr die Pläne des Hauses Hlaalu zu meiner Ermordung vereitelt habt. Ich danke euch von Herzen. Ich bin so froh, dass ihr die Brauch einen Diener. Ihr habt Rabenfels vom Verderben bewahrt. Ich weiß nicht, wie ich euch danken soll. Is halt so ausgeflogen. Des Severin-Anwesen. Wobei, muss ich nie wieder rein. Lieber bau ich mir ein Haus in Himmelsrand. Dass ihr es geschafft habt, die... Soweit ich weiß, könnte ich der letzte Kaiserliche... Nein, wohl kaum. Kein Diener? Ich denke ohnehin nicht, dass er jemanden einstellen würde, der kein Freiwillige vor. Ich weiß nicht, was ihr in den Minen... Ich? Wohl kaum. Dieser Telvanni-Zauberer ist geisteskrank. Man sagt, dass er versucht, Mein Gott, die Asche zu trinken. Seht mich an. Bei mir hat sich das Blatt... Nun, dann mache ich mal besser das, was ich am besten kann. Hier, das trage ich als Andenken an glücklichere Tage. Vielleicht findet ihr ja Verwendung dafür. Eine Kriegsaxt, oh Gott, die tut mir gut. Würde er mir Skooma geben? Für etwas Skooma würde ich es vielleicht tun. Kommt wieder, wenn ihr welches habt. Skooma, toll. Bumm, wer hat Skooma? Wir warten mal. 12 Stunden. Dann kann die Alchemistin wieder da sein. Du Meister. Ihr wart ein guter Freund für mich. Möchtest du Diener werden? Bei den Göttern, das ist ein guter Witz. Für Neloth arbeiten. Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle. Ihr seid auf dem richtigen Weg, seit ihr die Minen... Klingen, Helme. Nee, warte mal. Wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Die Ebenerz-Axt. Weg damit. Du, sag mal, da war doch irgendwas mit Bernstein. Wollt ich nicht noch haben, kann das sein? Bringt mir eure Waffen und Rüstung. Nein, bring ich nicht. Ich repariere sie euch. Reparier ich selber. Bin der beste Schmied von Himmelsrand. Ich weiß doch grad noch nicht. Wie fühlt ihr euch? Nicht um alles in der Welt. Lieber schwimme ich zurück nach Windhelm. Ihr seid also an meinen Zaubertränken und Zutaten interessiert. Hast du Skooma? Toll, kein Skooma. Aber sie hat Moneten. Denkt daran, ich habe reichlich Tränke und Zutaten. Ich warne euch nur Mukul, wie schaut's aus? Um nichts in der Welt. Einig. Also mal. Dieser Neloth, ist der so verhasst, oder wie? Ich arbeite für Mogrul. Wenn ihr ein Problem habt, sprecht mich an. Seht mich an. Könnt ihr nicht? Der alte Krest. Bei dem Tempo habe ich schon in ein paar Monaten ein Dach. Würde er mir Skooma geben? Für etwas Skooma würde ich es vielleicht tun. Die Skooma-Nummer. Eure Taten waren ein... Und meinen Hof verlassen? Nein, danke. Nun, schaut euch an, was ich habe. Wenn die Qualität stimmt, bin ich interessiert. Lasst mich mal sehen. Skooma? Nein. Der fix, immer wenn du brauchst, dann hat's keiner. Schaut vorbei, wenn ihr wieder Hunger habt. Ich habe immer reichlich Essen. Hier ist viel mehr los, seit... Seid nicht albern. Wer... Fragt doch, vielleicht findet sich dort jemand, der verrückt oder betrunken genug dafür ist. Seht es euch an. Kein Skooma weit und breit. Die ostkaiserlichen Anhänger sind überall verstreut. Zum Finden sind in rauen Mengen. Wart einmal. In meinem Anwesen. Vielleicht liegt da was rum. So, wie schaut der aus? Jede Art von Schnaps, gell, aber kein Skooma. Kann ich mal Skooma brauen? Scheiße, das ist auch gemütlich, aber in die Bude kommen wir nie wieder zurück. Matze. Skooma können wir nicht brauen, oder? Geht nicht. Waffenhalter. Ne, Mann. Eine Puppe, die kann ich meine Rüstung platzieren. Wir sollten Ausschau halten nach Skooma. Bei Gelegenheit. Du, wart einmal. Drüben in der Kneipe. Da bestimmt was. Der spuckende Netch. Der hat doch bestimmt Skooma auf Lager, oder? Ratsherr Morwein ist da. Freunde, habt ihr Skooma? Teldryn, der beste Schwertkämpfer von ganz Morrowind, steht euch zu Diensten. Und Rabenfels verlassen? Für immer? Um für einen verrückten Telvanni-Zauberer zu arbeiten? Sicher, lasst mich nur noch meine Sachen holen. Aber wenn ich genauer darüber nachdenke, ist es nicht so wichtig. Ich kann mir neues Zeug besorgen. Nun, ich war noch nie jemand, der eine Gelegenheit verstreichen lässt. Tut mir leid, dass ich weg muss, aber meine neue Stelle ruft. Pass auf. Nein, Deppen hab ich gefunden. Passt schon. Das heißt, ich brauch kein Skooma mehr. Gäbe es das Boll? So, jetzt werd ich mal. Kolbjorn Hügelgrab. Hab ich da schon Nachricht gekriegt? Schau mal um. Komisch, ein Auto. Geht da was? Er hat da noch nicht weiter. Ein paar Leute arbeiten daran. Sie sind nicht die Hellsten, aber sie arbeiten hart. Kommt bald wieder und seht nach, wie es läuft. Kommt bald wieder. Wann is denn das? Sprecht mit Ralis über diese Schweinerei. Möcht bald wieder abreisen. Da hätt ma noch en Herzstein. Pass auf, wir flitzen jetzt zum Eisenformer.